Ja, servus miteinander. Willkommen zurück bei Silence Night, die Wunderkinder. Ja, und wir waren zuletzt bei der Radarstation. Ja, da haben wir jetzt ein Seil gekriegt, einen Trichter haben wir gefunden. Eine Vakuumröhre und das Bajonett haben wir auch noch dabei. So, da, mein ich, glaub ich, fehlt unser Schlüssel. Genau. Den werden wir woanders finden. Im Schrank drin haben wir erst einmal auch nichts mehr. So, was gibt's denn heraus? Da blinkt was. Ich brauche einen Trichter. So einen haben wir. Den Generator sollten wir erst auftanken. Ja, Benzin hätten wir da herum. Aber da fehlt uns noch eine Kurbel und eine Pumpe. Oder? Na, leerer Benzinkanister und eine Kurbel. Weil die Pumpe haben wir ja da. Da brauchen wir mehr Licht. Das Licht kriegen wir erst, wenn wir den Generator anhaben. Da brauchen wir irgendwas zum Aufklangen. Jetzt gehen wir mal zurück. Ist das der Stadt? Schon, oder? Ich denk mal schon. Pass auf, jetzt haben wir da hinten. Ach so, da brauchen wir einen Schraubenschlüssel. Können wir denn jetzt den Haken nehmen? Können wir. Und den haben wir jetzt im Inventar. Und den können wir wahrscheinlich da aufschleudern. Pass auf. Zack. Hervorragend. Ich könnte die Mühle über den Balkon betreten. Und das machen wir mal. Ach, da haben wir Eule. Okay. So, dann schauen wir uns gleich mal die Sachen an. Einmal nehmen wir mit. Dann haben wir da eine Mühle. Irgendwo ist ein Brunnen ohne Rad. Eine enorm große Spinne. Ich brauche etwas, um die Spinnweben loszuwerden. Vielleicht mit dem Bajonett? Nicht. Warum nicht? Auf dem Regal steht eine Ölkanne. Wie kann ich die Eule weglocken? Ja, stechen wir's denn ab? Nicht. Gut, war zu brutal, tät ich sagen. Ja, da fehlt uns wieder ein Schlüssel. Danger, also, ich kann mir schon denken, was drin ist. Wahrscheinlich Handgranaten oder irgendwas. Können wir den... Ach, da können wir außer. Aber Moment. Also da können wir außer. Wo können wir dann da hinten hin? Oh weh. Unter den Brettern muss etwas sein. Wie kann ich sie entfernen? Mit dem Bajonett? Jawohl. Und da haben wir... Was ist denn das? Hiermit könnte man eine Maus fangen. Diese Truhe scheint einen speziellen Schlüssel zu erfordern. Okay, den speziellen Schlüssel müssen wir erst finden. Ja, das ist eine leere Schublade. Ich muss die Schublade doch irgendwie öffnen können. Bajonett natürlich. Und wir haben einen Sprengkasten gefunden. Verrostet, naja, Bajonett, oder? Na, diesmal nicht. Dafür brauchen wir irgendwas anderes. Ein paar Säcke und Mehl. Sack mit Löchern. Wenn ich eine Schere hätte, könnte ich aus diesem Mehlsack einen Flicken herausschneiden. Gut, damit kann man dann natürlich den Mehlsack dann stopfen. Mit em Bajonett geht natürlich nix. Das heißt, wir brauchen e Schere. So, da hammer e Mauseloch. Hier wohnt also Fräulein Maus. Wie kann ich diese Maus fangen? Ja, am besten mit der Falle, aber ich glaub, wir brauchen nur en Köder. Doch wo ist der Köder? Ja, den müssen wir erst finden. Oha, ich glaub, da drin finden wir bestimmt en Köder. So, also suchen wir mal die Sachen. Und zwar hammer da en Tortenheber. Was ist das da? Ein weißes Pferd. Das ist zwar e Pferd, aber schwarz. So, gelbe Rubben. Eine Schutzbrille. Ist denn da irgendwo e Schutzbrille? Da hammer eine. Einen Apfel hammer. Ich sollte die Schnur entfernen. Ach so, mit was denn? Mit der Schere vielleicht. Ja, jetzt hammer e weißes Pferd durch das Mehl gekriegt. Einen Löffel, eine Gitarre. Ja, eine Gitarre. Da war die Kuh. Eine Kartoffelpresse. Das ist das da, oder? Na. Ja, wie schaut denn e Kartoffelpresse aus? Ach, das Ding da. Nimmt man sowas noch her in der Küche? Eine Notiz. Und die Gitarre fehlt uns noch. Notiz, kann das da sei? So, und jetzt noch die Klampfe, aber wo ist denn die? Gut, es kann natürlich, ja, hab mir grad denkt, hier, da ist eigschnitzt, da ist die Gitarre. So, wir sollen en Magneten finden. Der ist da oben. Gut, aber die Schere, hammer die jetzt nicht gekriegt? Die wär natürlich super gewesen. So, jetzt hammer en Magneten. Und was treiben wir mit dem? Wo geht's denn da hin? So you're still alive. I thought you... Do you really think you have a chance to save her? You don't even know who your real enemy is. The transfer will begin soon. It's impossible for you to get there in time. Give up, pianist. It's over. Ja, das war wieder einer von den Kuttenträgern, die unsere Schwester entführt hat. Okay, jetzt sind wir in den Hof erinnert. Und da werden wir uns jetzt etwas umschauen. Da haben wir einen kaputten Ofen. Ich brauche eine Axt. Ach so. Wo ist der Eimer? Der Eimer ist da. Ich glaube, hier ist ein Rad vonnöten. Sonst haben wir natürlich auch dabei. Und was haben wir gekriegt? Einen Besen. Kurzer Besen. Eimer können wir wieder mitnehmen. Seil können wir auch mitnehmen. Brauchen wir das nochmal? Nicht. Und da ist ein Schlüssel im Baum versteckt. Ich komme nicht an den Schlüssel heran. Wie bekomme ich ihn nur da heraus? Vielleicht mit dem Magneten? Ja, richtig. Und es ist der Truhenschlüssel. Ach, wenn ich am Tor Dynamit anbringe, dann kenne mer's aus der Angel schießen. Aber wir haben noch ein Dynamit dabei. Das wird höchstwahrscheinlich oben sein, in der Mühle. So, wir haben einen Truhenschlüssel. Kann vielleicht der da reinpassen? Na, oder? Doch? Passt nicht. Das passt auch noch nicht. Da eine vielleicht. Schaut gut aus. Und da haben wir eine Zündschnur. Und natürlich Dynamit. Aber wir haben keine Zündhölzer. Halt, erst einmal das Dynamit anbringen. Ach so, da haben wir wieder ein kleines Rätsel. Ich muss eine Lunte am Dynamit anbringen. Haben wir? Oje, oje. Jeder Draht hat nur eine korrekte Position. Ja, das wird ja lustig. Da steht, eins ist blau. Dann tät ich sagen, das kommt da her. Dann haben wir, zwei ist rot. Da her. Dann haben wir gelb. Vier. So, und was ist mit den anderen? So, jetzt pass auf. Da steht 64. Oder heißt 6 und 4? Aber haben wir doch gar nicht. Da haben wir drei. Also blau hat eins und rot hat zwei. Jetzt, wenn man blau und rot mischt, dann gibt's lila. Das war das da. Das kann eventuell da herkommen. So, wir könnten natürlich auch wieder lösen. Wollen wir aber noch nicht. Wir möchten das selber probieren. So, eins und vier gibt natürlich fünf. Und blau und gelb ergibt grün. Kann denn das da herkommen? Also ich hab keine Ahnung, was ich da treib. Oder ob's überhaupt stimmt. Moment. Da ist fünf. Das ist 35. Und das da kann dann sechs sein. Weil Rot und Gelb Orange ergibt. Gut, und jetzt haben wir noch so zweifarbige Kabel. Aber ich komm noch nicht drauf, wie ich das da machen soll. Das tu ich mal da her. Das da hier. Ah ja, und das stimmt sogar. So weit, so gut. Nun muss ich die Lunte mit einem Sprengkasten verbinden. Ja, den haben wir natürlich auch. Ohne einen Sprengbügel wäre der Schaden eher gering. Ach so, der Sprengbügel. Ja, der liegt immer noch hinter der Spinne. Also hinter dem Spinnnetz. Pass auf, irgendwie fehlt noch bissel was. Jetzt könne mer da hinten. Ja, könne mer nicht wirklich. Mit dem Besen vielleicht? Richtig. Also haben mer schon mal das Ding beieinander. Die Sprengvorrichtung ist bereit.